In dieser Folge der LinkedIn Lounge nehmen Marina Zayatz und ich mal unsere eigenen Beiträge also ein bisschen auseinander. Roast my post heißt das Motto und wir schauen nach den Geschichten hinter den Beiträgen. Wie sind wir heute auf die Ideen gekommen? Wie haben wir Grafiken erstellt? Wie haben wir unsere Texte formatiert? Und dabei natürlich auch ganz viel Wissen für deine LinkedIn-Routine. So, jetzt aber genug Vorgeplempel. Los geht's, viel Spaß. Gute und herzlich willkommen zur LinkedIn Lounge, dein Podcast für mehr Spaß und mehr Erfolg auf LinkedIn und das Ganze powered by Schaffensgeist. Und weil ich so selten erwähne, vielleicht noch mal kurz, was Schaffensgeist ist eigentlich. Wir sind eine Beratung für souveräne Kommunikation, die sich darauf konzentriert hat auf Personal Branding für CEOs und Vorstände sowie Corporate Influencer Programme. Das heißt, wie wir Mitarbeitenden befähigen, auf Social Media aktiv zu sein. Und das Ganze macht nicht nur ich, Thomas Herzberger, sondern vor allen Dingen auch die Marina Zayatz. Hallo Marina. Hallo Thomas. Und wir machen in dieser Folge mal etwas, das wir sehr gerne machen in unseren Beratungen und Trainings, und das ist Feedback geben. Feedback zu bestehenden Beiträgen, und nicht nur das, wir werden das nicht nur analysieren, eigene Beiträge von uns, wir werden auch mal hinter die Kulissen schauen und euch einen Einblick geben, wie es denn zu diesen Beiträgen gekommen ist. Und da Texte, also die Idee dahinter, die Texte, die Grafiken, die Bilder, bei guten Beiträgen, bei vielleicht auch weniger guten Beiträgen, worauf sind wir stolz, was würden wir besser machen, all das wird Thema in dieser Folge sein. Also du sagst so schön, das machen wir, wenn wir gefragt werden in unseren Beratungen. Das Schlimme ist ja, es ist so eine Art Berufskrankheit. Das heißt, ich gebe schon durchaus auch manchmal Feedback zu Posts von Menschen, die nicht danach gefragt haben. Also wenn man sich unterhält auf einer Business-Party und dann tauscht man natürlich aus, ja, was macht der andere so? Und sobald die hören, ja, okay, da beschäftigt sich jemand professionell mit Kommunikation und LinkedIn, dann spitzen manche Leute natürlich die Ohren und dann geht man teilweise sogar auf das Profil des jeweils anderen, wenn man sich connectet. Und dann fallen mir schon direkt so Kleinigkeiten auf, wo ich sage, ey, schau mal, das würde ich vielleicht anders machen und machst so. du das? Ja, die meisten sind da sehr dankbar für. Man muss halt manchmal ein bisschen aufpassen, dass man den richtigen Ton trifft. Ich habe mir extra von dir angewöhnt, kein ungefragtes Coaching zu geben. Ja, muss ich selber öfter einhalten. Aber ich kann mich manchmal nicht zurückhalten, weißt, wenn ich da so ein furchtbares Profilbild sehe oder sehe, dass manche Posts richtig geil hätten sein können, aber es einfach dann trotzdem versanden, weil da so ein liebloses Foto oder so eine lieblose Headline dahinter geklatscht wurde, dann mache ich aber auch nur bei Leuten, die ich mag, von denen ich sage, da muss die Welt mehr von sehen. Schön. Ja, beim Profil geht's mir tatsächlich auch so, dass ich mal schnell sage, da fehlt das Profilbild oder der Header, wo ist denn der hin und so weiter, da fehlt auch das und das. Das ist schon so eine Berufskrankheit, wie du sagst. Ja. So, die Folge die fällt uns nicht ganz leicht. Das ist jetzt ziemlich ein Format, das haben wir so noch nie gemacht, denn Marina und ich haben jetzt Beiträge vorbereitet von uns, um sie zu besprechen. Also Beiträge des jeweils anderen, und wir wissen aber nicht, welche das sind. Und wir wissen auch nicht, ob wir danach noch so weiterhin befreundet sind. Richtig. Genau, deswegen nehmen wir das auch am Tag auf, wo wir danach nicht mehr miteinander arbeiten müssen. Mhm. Das ist eine weise Entscheidung. Genau. So, und ich würde sagen, having said, die Links zu den Beiträgen, die wir besprechen werden, sind natürlich jetzt auch im Podcast in der Beschreibung beziehungsweise in den Shownotes verlinkt. Da kannst du gerne reinschauen. Und im Newsletter, der heißt auch LinkedIn Lounge auf LinkedIn, da sind sie natürlich direkt eingebunden. So. Im Profil von Thomas, muss man auch dazu sagen. Genau, in meinem Profil. Ja, viel Preview. Jetzt gehen wir doch gleich mal in medias res und ich würde sagen, Ladies first. Marina, was ist denn dein erster Beitrag? Der erste Beitrag ist ein Beitrag von dir, lieber Thomas, und zwar mit dem schönen Titel „Welche Mitarbeiter sind die besten Corporate Influencer?" Hast du veröffentlicht vor 2 Wochen und hatte sage und schreibe 170 Likes, also Reactions, und 54 Kommentare. Fand ich sehr, sehr gut aus mehreren Gründen.
Grund Nummer 1, der absolute Eye-Catcher, hier ein Foto von dir und da eben genau diese Frage, die ich gerade vorgelesen habe. Das heißt, wir wissen sofort, um was es geht. Und gleichzeitig auf dem Foto nimmst du so eine nachdenkliche Pose ein. Das heißt, das Bild und der Text passen wunderbar zusammen. Wir haben ja auch im Beitrag beziehungsweise im LinkedIn Algorithm Report von Richard van der Bloem gelernt, Selfies, die nichts mit dem Beitrag zu tun haben, die also so ein bisschen lieblos dahingeklatscht sind, können der Reichweite sogar eher schaden. Und mal abgesehen von der Reichweite würde ich sagen, kann wirklich auch deine Reputation schaden, weil das einfach komisch ist. Dementsprechend hier hast du wirklich darauf geachtet, dass es keine Bild-Text-Schere gibt, sondern du stellst eine Frage und du hast eine nachdenkliche Pose dabei. Bombe. Also das finde ich schon mal sehr, sehr cool. Und dann, der Beitrag ist nicht lang, also ich würde sagen wahrscheinlich so um die 800 Zeichen und absolute Pluspunkte dafür, dass du eine Studie aufgreifst. Jetzt gibt es zum Thema Corporate Influencing natürlich nicht so unfassbar viele Studien bisher, ja, weil neues Thema. Aber hier hast du eine Studie gefunden, die nennt sich Unlocking Employee Engagement der Hochschule Ansbach. Und die haben herausgefunden, das wichtigste Kriterium für die Teilnahme ist das Zugehörigkeitsgefühl. Und ja, die Mitarbeiter, die sich am meisten mit dem Unternehmen beschäftigen, das sind auch die besten Corporate Influencer, die am meisten, ja, dann im Endeffekt auch performen. Und du schreibst es hier so schön, unsere Erfahrung aus über 20 Programmen zeigt das auch. Genau, deswegen, das fand ich auf jeden Fall einen sehr, sehr gelungenen Post. Dementsprechend hier hätte ich sogar keine Verbesserungsvorschläge. Oh, 5 Sterne? 5 Sterne. Vielen Dank, vielen Dank. Ja, hast du vollkommen recht, das ist ein richtig guter Beitrag. Für die Algo-Nerds unter euch, diese 170 Likes und 54 Kommentare haben zu sage und schreibe 10.000 Impressions geführt, was früher auch mal lächerlich wenig gewesen wäre für so viele Interaktionen. Also das ist schon für meine Verhältnisse sehr viel Interaktion und dafür überschaubar Impressions. Wir können gerne bei den anderen Beiträgen nochmal drauf eingehen. Ja, was den Beitrag angeht, ganz liebe Grüße an unseren Fotografen, den Nils, der dieses und andere wunderschöne Fotos gemacht hat. Und was mir da extrem geholfen hat, dass wir einfach so ein paar Fotos haben, so interne Stockbilder, quasi wo du ein Emoji bist. Also in dem Fall, wo du nachdenklich guckst, wo du lachst, wo du klatschst, wo du dir mit den Augen rollst. Und das kannst du immer wieder mal gut verwenden. Also ich zumindest kann das gut verwenden. Und das Spannende an dem Beitrag, Marina, schön, dass du den ausgewählt hast, weil das mache ich vielleicht noch zu selten. Diesen Beitrag, der funktioniert, ohne dass du ihn ausklappst. Weil das Thema ist da mit dem Text-Overlay und danach die Kernaussage, nimm Leute, die wirklich Bock haben auf das Corporate Influencer Programm, siehst du schon in der Headline. So, alles andere ist quasi Bonus. Und ich glaube, jetzt nach dem, was wir auch über LinkedIn immer mehr wissen, über den Algorithmus wissen, ist das wirklich kurz zu fassen, schnell zur Kernaussage zu kommen, ganz, ganz wichtig. Ja, wobei ich mich manchmal schon frage, ob das wirklich so gut ist, weil in dem Moment, wo wir die Leute dazu bringen, auf mehr Anzeigen zu klicken, ist es ja auch wieder ein Zeichen für den LinkedIn-Algorithmus, das mehr Leuten auszuspielen. Das machen ja auch unfassbar viele Creator, dass sie da so eine Bild-Zeitung-Headline hinklatschen und dann, ja, einfach dafür sorgen, dass die Menschen halt auf mehr Anzeigen klicken, weil sie wissen zwar ungefähr, um was es geht, aber die Headline, also wie steht der Autor jetzt dazu, ist halt nicht ersichtlich. Deswegen weiß ich gar nicht, ob das so von Vorteil ist. Klarheit, um was geht's, ja, aber so wirklich die Kernaussage, ich weiß nicht, ob ich die jetzt immer so direkt reinpacken würde. Ja, das ist ein schmaler Grat vielleicht, weil ich merke selber schon, wie es mich nervt, wenn viele Medien, nicht nur auf LinkedIn, viele Medien so anteasern. So, das wird der nächste Top-Transfer von Eintracht Frankfurt. Ja, wer denn jetzt? Sag auch. Jetzt sag halt. Genau, sag halt. Genau. Also eine Frage von Journalismus oder wie man das jetzt verbindet mit Content Creation. Ich werde es vermutlich ein bisschen in Zukunft ein bisschen kürzer halten und schauen, dass ich das Wichtigste eben mehr oder weniger in den Anfang bringe. Zumindest ins erste Drittel tatsächlich. Aber cool, freut mich, dass er dir gefällt. Ja, ich starte sehr freundlich. Genau, dann will ich dem auch nachkommen und jetzt muss ich mal lang suchen, um was Gutes über deine Beiträge zu sagen. Nein, im Gegenteil. Okay, fangen wir mit dem Krassesten an. Die Marina hat es ja geschafft, innerhalb von einer Woche
2 Beiträge zu posten, die jeweils über 350 Likes hatten. Das ist schon krass. Darf ich die Impressions verraten? Ja, klar. Die Impressions waren ein Beitrag mit dem Titel "Bitte keine Absätze, unser CEO ist klein". Da sehen wir dich in Absätzen, in hohen Schuhen, in Business-Outfit, vor einem Spiegel mit einem Selfie und eben diesen Text dazu. Und du erzählst eine kleine Anekdote darüber, wie dich jemand aus der Kommunikationsabteilung gebeten hat, beim Meeting keine Absätze zu tragen, damit du eben auf Augenhöhe oder nicht über Augenhöhe bist mit dem CEO. Mhm. Dieser spannende Beitrag hat, das ist mir verrutscht, Sekunde, hat 191.000 Impressions generiert. Der zweite, über den ich dann gleich noch komme, zu dem ich gleich noch komme, hat viel, viel weniger geschafft. Aber, nee, zu dem wollte ich gar nicht. Okay, sorry, das war ein bisschen verwirrend. Bleiben wir bei dem. Also, bitte keine Absätze, unser CEO ist klein. Ähnlich wie meiner, du hast ein Bild gemacht, du hast diesen Text-Overlay. Thematisch passt es super gut natürlich zu deiner Personal Brand, weil es genau dein Fachthema ist. Und was ich mag, du verbindest es halt mit der Story. Der Aufhänger ist dieses Zitat von der Mitarbeiterin in der Kommunikationsabteilung. Das ist der Aufhänger und dann erzählst du kurz die Geschichte dahinter. Aber das Bild zusammen mit diesem Zitat macht halt eben schon neugierig, dass ich die erfahren möchte, ja, worum geht's denn jetzt hier? Mhm. Genau. Ja, das ist halt auch das Schöne, wenn man jetzt so ein bisschen auf die Entstehungsgeschichte schaut. Das ist keine aktuelle Geschichte, sondern das ist eine Geschichte, die schon etwas länger her ist, auch bewusst, weil die Person wird sich vielleicht gar nicht mehr dran erinnern, dass sie das mal gesagt hat. Oder wird den Post vielleicht auch gar nicht sehen, weil die Zusammenarbeit auch schon etwas länger her ist. Das ist in solchen Sachen natürlich auch immer wichtig. Ich möchte jetzt niemandem damit auf die Füße treten. Aber es ist halt ein sehr schönes Beispiel dafür, wie wichtig es ist, jede Anekdote, die dir im Alltag begegnet, irgendwo aufzuschreiben. Diese Anekdote habe ich seit Ewigkeiten in Notion mal festgeschrieben. Und ich hatte bisher noch nicht so wirklich irgendwie, keine Ahnung, die Muße oder die Idee, was ich daraus machen soll. Und irgendwann habe ich das wieder gelesen und dachte mir, ja stimmt, die Geschichte lässt sich jetzt eigentlich sehr, sehr schön erzählen, weil jetzt habe ich den richtigen Spin dazu. Und dann nimmst du halt ein Foto, was idealerweise natürlich passt, ne? Also, oder machst halt ein Foto, was dazu passt. Und fertig ist es. Also für mich die Quintessenz aus diesem Beitrag ist eigentlich Storytelling. Erzähle Anekdoten im Alltag, die natürlich zu deinen Themen passen. Und speichere die Anekdoten, speichere Ideen, auch wenn du noch nicht weißt, was du jetzt draus machen sollst. Aber irgendwann später liest du sie durch und denkst dir, ja stimmt, das könnte jetzt wunderbar zu der und der Quintessenz passen. Das vernachlässigen die meisten Menschen immer noch. Wie mache ich das? Wie speicherst du diese Ideen? Also jedes Mal, wenn mir irgendwas begegnet, und meistens sind das ja Fragen von Kunden oder Sachen, die ich im Kundenalltag erlebe, dass ich die halt mir einfach irgendwo niederschreibe. In dem Fall nutze ich Notion, wo ich einfach jede Idee einfach kurz notiere mit vielleicht noch so ein paar Gedanken, die ich dazu habe oder was ich da draußen machen könnte. Und so ist mittlerweile eine Datenbank entstanden mit weit über 100 Ideen, die ich noch nicht verarbeitet habe. Klingt so ein bisschen, als wäre da noch so echt mentale Arbeit zu tun. Da sind so ein paar Erlebnisse dabei. Total traumatisiert, den muss ich noch mal auf LinkedIn verarbeiten. Nein. Warum hast du, weil das ist nur eine Geschichte, in diesem Beitrag sind eigentlich 4 kleine Geschichten drin. Warum hast du dich dazu entschlossen, jetzt nicht diesen Beitrag nur zu diesem einen Thema zu machen und diese eine Geschichte aufzugreifen, sondern noch da oben drüber steht nämlich 4 Tipps, die du in 10 Jahren als Unternehmerin ignoriert hast. Und das ist eine davon. Guter Punkt. Das habe ich mir übrigens im Nachhinein auch gedacht. Der Beitrag ist ja auch relativ lang. Und ich habe halt diesen Beitrag geschrieben und dachte mir, Mensch, es ist irgendwie schön, auch noch ein paar andere Learnings zu teilen. Aber jetzt so im Nachhinein denke ich mir, dass der Beitrag auch viel mehr Reichweite und vor allem viel mehr Wirkung erzielt hätte, wenn ich einfach das andere weggelassen hätte und vielleicht einen anderen Beitrag gemacht hätte mit, das sind meine 3 Learnings gewesen. Und das halt so als eigenständiges Thema. Dann wäre der Beitrag auch nochmal kürzer. Das
erhöht meistens auch nochmal die Wahrscheinlichkeit, dass mehr Leute es wirklich lesen. Und was halt vor allem auch wichtig ist, dass du nicht überfrachtest, weil in dem Moment, wo du überfrachtest, können die Leute ja zu allem Möglichen kommentieren. Also die können Punkt 1 aufgreifen, Punkt 2. Du hast aber auch gemerkt, dadurch, dass das sozusagen das Lead-Thema war, haben die meisten Leute in den Kommentaren dieses Thema aufgegriffen mit den Absätzen. Das heißt, da hätte man eigentlich noch viel mehr rausholen können, wenn ich meinen eigenen Rat befolgt hätte, nämlich Fokus auf eine Sache, auf eine Kernaussage und nicht auf mehrere. Genau. Das ist halt manchmal die Gefahr bei so einem Listicle, bei einer kleinen Liste, die ich mache, in dem Fall jetzt mit 4 Tipps. Wenn du einen starken Aufhänger hast, dann könnte das eben, wie du sagst, der Fokus sein. Und jetzt hat, glaube ich, keiner mal was zum Thema Skalieren gesagt, oder? Weil das auch ein Punkt für einen Beitrag. Aber das ist ja das Schöne jetzt im Nachhinein. Viele denken, jetzt ist die Chance verschenkt. Jetzt habe ich das ja schon geteilt. Thema ist durch. Dann nimm halt jeden einzelnen dieser 4 Punkte und mach nochmal jeweils einen Post da draus. Ja. Das wäre jetzt auch mein Rat an dich gewesen. Okay. Nicht, dass du jetzt Ratschläge von mir bräuchtest, aber. Nein, es hilft schon. Und das könnte auch nochmal ein Rat in and of itself sein. Einfach öfter mit Leuten sprechen über die eigenen Beiträge und einfach mal gnadenlos ehrlich da drüber gucken. Was wir ja auch immer in unserer Beratung merken, ist, wenn wir mit so Corporate Influencer Gruppen so Content Sessions machen. Ja. Bevor ich da irgendwelche Tipps gebe, frage ich die Gruppe, hey, welche Headline würdest du jetzt diesem Post geben? Oder wie würdest du das Ganze jetzt bebildern? Und da kommen so geile Ideen, ne? Wir nennen das ja immer so schöne Schwarmintelligenz. Das ist Hammer. Das heißt, die meisten Leute haben coole Ideen und wissen intuitiv, was irgendwie gut funktioniert. Und das funktioniert am besten halt mit 2, 3, 4 Leuten sogar. Also frag öfter. Und schönes Modell, das ich da auch in den Trainings gern verwende, ist diese Content-Matrix, wo du in einer Zeile ein Thema hast, wie in dem Fall jetzt zum Beispiel Outfit, wenn man jetzt sich auf die Absätze konzentrieren möchte, Business-Outfit, Business-Kleidung. Und dann hast du verschiedene Herangehensweisen an dieses Thema. Das kann ein Artikel sein, meine Top 5. Das kann was Motivierendes sein, was Analysierendes, also wo du einen Trend aufgreifst, eine Studie aufgreifst. Das kann eine Betrachtung sein, früher versus heute oder heute versus wie sieht es in Zukunft aus. Also verschiedene Ansätze, wie du aus einem Thema verschiedene Beiträge spinnen kannst. Und dann genau wie du gesagt hast, ist ja vollkommen okay, dieses eine Thema häufiger zu bespielen. Im Gegenteil, ist sogar für eine Personal Brand ausschlaggebend, dass du es tust. Ja. Das kann dabei helfen. Alright, next one. Nächster Post. Ich nehme mal einen Post, der nicht von dir ist, sondern von Andreas Hafner. Er war noch bis vor einem Monat, oder ist es vielleicht jetzt noch? Muss ich noch mal gucken. Auf jeden Fall Vorstand Personal und Sozialwesen bei Porsche. Und hat dann nach 30 Jahren verkündet, dass es jetzt Zeit ist für neue Herzensprojekte. Dieser Post hat sage und schreibe 3600 Reactions. Also schon ein bisschen was. Jetzt haben natürlich solche Personalien, solche Wechsel gerade in einer Vorstandsetage schon mal sehr viel Aufmerksamkeit. Aber das noch mal mehr. Und einer der Hauptgründe dafür liegt aus meiner Sicht im sehr kreativen Visual, das aber trotzdem sehr einfach und schnell erstellt ist. Und zwar hat er als Visual seinen Mitarbeiterausweis genommen. Ich habe ihn, ja. Wahrscheinlich ein älterer Mitarbeiterausweis, wo er auch noch 30 Jahre jünger ist. Und Praktikant steht drauf. Ja, wie geil ist das denn bitte? Also im Grunde so die ganze Firmengeschichte in einem Bild. Ja. Und das ist natürlich cool. Und aus meiner Sicht wird das auch immer noch viel zu sehr vernachlässigt von Menschen. Gut, das kannst du jetzt schlecht machen, wenn du 18 bist, ja, okay. Da bist du halt schnell bei einem Bild von dir, keine Ahnung, in der Wiege. Aber wenn du ein bisschen älter dabei bist, für ältere Semester, ja, kannst du das halt fantastisch machen. Also zum Beispiel auch so ein Post mit, wenn du 20 Jahre Führungskraft bist, ja, was habe ich gelernt in 20 Jahren Führung? Ja. Wie war Führung damals? Wie ist Führung heute? Was sind die wichtigsten Sachen, die sich geändert haben? Oder die paar Sachen hätte ich gerne schon früher gewusst zum Start meiner Selbstständigkeit, wie auch immer. Und das aber wirklich untermauern mit einem älteren Bild von dir. Das ist
so, so cool. Und das kommt immer wieder extrem gut an, weil die Menschen sind neugierig, ne? Die wollen einfach wissen, okay, wie sah denn die Person vielleicht vor 10, vor 20 Jahren aus? Was war das Setting damals? Was hat sie gelernt? Wie war die Reise? Gerade in Zeiten von KI super wichtig, weil das kannst du halt nicht einfach mal so aus dem Ärmel schütten, ohne deinen eigenen persönlichen Input da reinzuhauen. Und das ist einfach sehr cool. Also sehr kreativ umgesetzt und aus meiner Sicht vor allem wegen diesem Visual Bombe. Ja. Und das funktioniert auch oft gut, denn zum einen hebst du dich mit der Persönlichkeit ab und die Leute erfahren was sehr Persönliches, Individuelles über dich, über deinen Werdegang. Zum anderen kannst du es aber auch wunderbar mit deinen Fachthemen verknüpfen und dann sagen, damals irgendwie noch, keine Ahnung, per Brief beworben natürlich, oder bringst alte Technologien, die damals in deiner Branche noch aktuell waren und dann deine Mitstreiter und Wegbegleiter werden sich alle quasi innerlich auf die Schenkel klopfen und sagen, ja, stimmt, damals war es noch schwieriger. Nostalgie ist im Grunde so dieser Hook hier. Und der funktioniert viel besser, als viele Leute denken. Auch wenn man auf andere Plattformen geht, Social Media und so weiter, sind ja auch ganz oft so diese Vergleiche mit, hey, wenn du ein 90er-Kind bist, dann kennst du noch diese Geräusche oder diese Bilder oder diese Produkte, ja. Und natürlich swipet man da gerne durch, wenn man einfach denkt so, wie cool, ja, natürlich, ja, also. Du als 90er-Kind. Was ist es bei dir? Unter anderem Diddle-Sammelhefte. Definitiv, Tamagotchi, irgendwie diese bunten Tüten mit verschiedenem Weingummi, was du dir halt irgendwie am Kiosk nach der Schule geholt hast und vielleicht mit dem Geld, was du eigentlich hättest für den Bus aufwenden sollen und dann bist du schwarz gefahren. Naja, andere Geschichte, aber auf jeden Fall, das ist für mich 90er. Ja, schön. Lieblingsboy? Und du so als 80er-Kind? Ja. Also als 80er-Kind, aber was mich triggert, sind Screenshots von alten Videospielen. Also mit Gameboy im Prinzip angefangen, C64, 486er, wirklich alte Videospiele. Und da denke ich mir, okay, ja, da habe ich so viel Zeit investiert. Das holt mich auf jeden Fall ab. Kindliche Entwicklung. Genau. Oder jetzt dieser aktuelle Trend, also dieser Trend Anfang des Jahres mit den Action-Spielfiguren. Ich habe immer so ein mentales Déjà-vu auf Masters of the Universe. Ich weiß nicht, ob du das kennst, war damals so eine berühmte Zeichentrickserie / Actionfigur tatsächlich. Und die waren alle so eingepackt. Und das gab es damals, wenn man Zeugnisse bekommen hat, die waren einigermaßen okay, hast du zur Oma gebracht. Und wenn sie richtig gut waren, hast du so eine He-Man-Figur bekommen. Hast du ab und zu welche bekommen oder nicht? Ab und zu habe ich welche bekommen. Schön. Ich hatte ja mehrere Omas, Gott sei Dank auch. Das heißt, wenn es bei der einen nicht geklappt hat, dann zur anderen, die niedrigere Ansprüche hatte. Da musste man sich nur strategisch klug die Figuren aussuchen. Nein, das klingt jetzt sehr opportunistisch. Aber ja, ich bin auf jeden Fall bei dir. So ein kleiner Blick in die Vergangenheit, immer schön. Kinder sind opportunistisch. Das ist leider wahr. So, mein nächster Beitrag von dir. Kein Foto, sondern eine Grafik. Eine Grafik, die geziert wird von einem pinken Donut. Über diesem Donut steht großen Lettern drüber, fachliches Loch in der Mitte, aber 500 Likes. Headline, LinkedIn belohnt Blender und ignoriert Profis. Warum? Weil Menschen mit wenig Wissen es leichter haben, simpel zu klingen. Sie erklären Basics für Leute, die noch weniger wissen und wirken dabei wie Profis. Und dann sprichst du weiter über Expertise. So, warum mag ich diesen Beitrag? Ich glaube, ich war bei der Idee dabei. Ich glaube, wir hatten diese Idee, dieses Bild von dem Donut mal im Rahmen von einem Schaffenstag. Kann mich aber auch täuschen. Nee, war so. War so, okay. Dann sehr schön umgesetzt. Also dieser Donut, wie gesagt, der ist sehr, sehr strahlend, tolle Farben. Das ist natürlich ein Eyecatcher, gerade vor dem wunderschönen Türkis, das wir bei Schaffensgeist haben. Petrol, Entschuldigung, ja. Also es hebt sich wunderbar ab, das ist wirklich ein schöner Eyecatcher. Der Text groß, kontrastreich, kann man gut lesen. Auch deine Headline passt wunderbar. Also ich mag das ja, wenn man so eine schöne Blickführung macht, von dem Bild zur Headline und dann zum Beitrag. Und das ist dir sehr, sehr schön gelungen. Thematisch passt auch wunderbar in unsere oder in deine Personal Brand. Und auch das hat Stand jetzt 375 Likes bekommen, 120 Kommentare. Und ich müsste gerade noch mal nachgucken. Nur
35.000 Impressions. Also mehr Interaktion als der Beitrag mit den hohen Absätzen, aber viel weniger Reichweite. Obwohl er thematisch doch noch vielleicht wichtiger ist. Ja, das ist auch immer wieder etwas, was Kunden total irritiert. So, das passt doch überhaupt nicht zusammen. Ja, passt wirklich nicht. Impressions, ich dachte, die Impressions sind irgendwie gekoppelt hier an meine Kommentare und meine Reactions. Ja, nee, nicht nur. Ist sehr abhängig auch noch von anderen Faktoren, offensichtlich. Ja, aber tatsächlich, das Bild mit dem Donut hatten wir irgendwann mal bei einem Schaffenstag. Wir hatten ja diese Matrix aufgebaut, ne? So idealerweise bist du ein Kreppel und kein Donut. Also ja. Kreppel heißt, hast natürlich irgendwie auch drumherum kannst du Zuckerguss machen und alles Mögliche, aber innen drin sollte schon auch knallen, ja. So, und Donut solltest du halt definitiv nicht sein, weil dann ist doof. Und wie ich jetzt wieder auf die Idee kam, war tatsächlich während einem Kundengespräch. Weil da gab's Krebbel. Ja, gab's keine Krebbel, sondern er meinte, ach, das ist manchmal aber auch echt so schwierig und Marina, ich verstehe, was du mir sagst. Ich soll nicht all mein Wissen in einen Post packen. Ich sollte ein bisschen weniger, aber dann habe ich das Gefühl, es ist nicht vollständig. Und während er das gesagt hat, habe ich nebenbei wirklich kurz mir eine Notiz gemacht, das nochmal in einem Post quasi zu verpacken. Weil wir hatten auch drüber gesprochen, wie kommt man eigentlich auf gute Ideen? Und ich habe zu ihm gesagt, du, ich schicke dir morgen mal etwas, dann siehst du, wie ich auf Ideen komme. Und das war dann dieser Beitrag. Und zwar einfach im Kundentermin. Also Nummer 1, wirklich alle Inspirationen aus dem Kundentermin ziehen, aus Gesprächen mit deiner Zielgruppe. Auch das, genauso wie die Anekdoten im Alltag, aufschreiben. Das Thema Nummer 1. Nummer 2, viele Sachen, die man irgendwie so, ja, irgendwie denkt als Experte, ich muss es irgendwie unbedingt vermitteln, brich es auf. Und das ist ja das Problem, dass viele Leute dann eben wirklich, gerade als Experten, die sehr viel Wissen haben, es nicht so einfach manchmal runterbrechen können, was auch eine Skill ist. Aber die Leute, die gerade, und das merke ich ja bei mir, ne? Also ich beschäftige mich jetzt 10 Jahre mit dem Thema Personal Branding. Und je mehr ich lerne, umso mehr Demut entwickle ich. Schön. Weil ich einfach noch mehr weiß, was ich nicht weiß. Schön. Und das ist ja das Thema. Und dann denkst du dir so, aber dann müsste man eigentlich noch das reinpacken und das ist doch nicht vollständig, wenn ich das. Ja. So, und dann trotzdem. Du weißt, was du nicht sagst. Genau. Sich trotzdem zu zwingen, zu überlegen, aber was ist denn der Wissensstand meiner Zielgruppe? Das ist halt das Wichtige. Die Leute da abholen, wo sie sind. Und klar, wenn du jetzt noch nicht so viel Wissen hast, dann machst du dir die Gedanken vielleicht nicht, weil du dir denkst, Leben ist leicht, es ist so und so und so, fertig. Und deswegen erzielen teilweise Donuts halt sehr viel Reichweite auf LinkedIn. Ja. Genau. Jetzt habe ich gelernt, wenn sich Marina während unserer Gespräche Gedanken macht, dann ist das nicht unbedingt, hat das mit mir zu tun, war nur eine schöne LinkedIn-Idee. Ja, aber ganz ehrlich, wenn ich mir das nicht notiere nebendran, ist es weg nach dem Gespräch, weil ich bin ja so ins Gespräch vertieft, dass es danach weg ist. Dementsprechend alles aufschreiben, also wirklich, ich habe teilweise Gespräche mit Leuten und daneben denke ich mir, sorry, 10 Sekunden, bitte gib mir 10 Sekunden, ich muss mir ganz kurz was notieren, ich bin sofort wieder bei dir. Ja, nimm dir diese Zeit. Auch ein schöner Trick, den du mir mal verraten hast, den du machst, ist Fotos von Dingen machen, wo du gar nicht weißt, wozu du sie brauchst. Also quasi von Requisiten, von Dingen, die dich inspirieren. Ich erinnere mich an diesen einen Zettel, den wir bei dem Event mal gesehen haben von Strive, wo ich so kleine Zettel abkleben, also so kleine Motivationssprüche so abreißen konnte. Das finde ich auch einen schönen Hinweis, wirklich Fotos zu machen von inspirierenden Dingen, auch wenn du noch gar nicht weißt, wozu es dich inspiriert. Ja, genauso wie du deine Datenbank an Ideen füllst du deine Datenbank an Fotos. Ne? Ja. Also einfach fotografieren und ich gehe dann manchmal auch wirklich auf meinem Handy einfach zurück in den Fotos und schaue mir an, hey, was ist denn so die letzten Wochen irgendwie passiert? Und manchmal komme ich erst über das Foto auf eine Posting-Idee. Sehr schön. Also wir haben jetzt schon gelernt, schaff dir ein paar Stockbilder an, die du immer wieder benutzen kannst, schreib dir Ideen auf, schreib dir Zitate auf und mach Fotos von Dingen, die dich inspirieren könnten. Ja. Sehr schön. Weitere Ideen gibt's übrigens jetzt sofort im Anschluss, aber vorher, wenn du es noch nicht getan hast, lass uns gerne mal ein Abo da. Und wenn es dir richtig gut gefällt, auch eine 5-Sterne-Bewertung. Das würde uns sehr freuen und hilft dem Podcast. Vielen Dank. So, ich glaube, du bist dran. Yes.
Der nächste Beitrag ist wieder einer von dir und ich finde, was du ja wirklich extrem gut machst und ich glaube, das ist ja auch ein Content-Format, was dir am meisten Spaß macht, sind die Slideshows. Ja. Und hattest du jetzt vor kurzem wie kann ich bessere LinkedIn-Beiträge schreiben? Hatte, wenn ich es richtig gesehen habe, über 200 Reactions und war eine sehr schöne Slideshow, wo du eben auch wieder konkrete Fragen der Zielgruppe aufgegriffen hast. Weil die fragen natürlich immer, ja, wie kann ich denn bessere Beiträge schreiben? Was ist denn da wichtig? Von vorne bis hinten, von oben bis unten. Und das hast du sehr schön dargestellt. Also vor allem mit so einem Vergleich. Ne? Also auf jeder Slideshow war links und rechts. Also was sollte ich nicht tun, hinzu, was sollte ich denn tun? Es war super plakativ, es war sehr einfach, es war mit Beispielen und man hat auch gesehen, da gab es Leute, die haben das geteilt, sicherlich viele, die das auch gespeichert haben. Mhm. Und ich finde, das ist auch etwas, was oft unterschätzt wird. Die Leute schielen immer auf die Reactions. Oh, wie viele Leute haben es irgendwie geliked, wie viele Leute haben es irgendwie kommentiert. Aber das, was im Hintergrund passiert, nämlich wie viele Leute haben es denn geshared, wie viele Leute haben es gespeichert, ist auch ein super starkes Zeichen für den LinkedIn-Algorithmus, ist noch mehr Menschen auszuspielen. Das heißt, sich mal zu überlegen, wie kann ich Content bauen, der wirklich share-worthy ist? Oder safe-worthy. Oder safe-worthy ist. Also was sind so Evergreen-Sachen? Oder zum Beispiel, ich erinnere mich an einen Post von Richard van der Bloem, der auf so einer Seite dargestellt hat, ja, alle sagen, man sollte gut kommentieren, aber was bedeutet denn gut kommentieren? Ne? Was sind Beispiele? Und hat das so ein bisschen kategorisiert. Fantastisch, ne? Kann man sich ausdrucken, kann man sich neben Schreibtisch legen, wenn man will, oder halt mal mindestens speichern. Fantastisch. Also wirklich zu überlegen, was kann ich an Guidelines, an Inspiration der Zielgruppe geben, dass die das Ganze speichert. Weil wenn ich jetzt zum Beispiel einen Post mache zu einer Anekdote und eine Geschichte erzähle, das ist cool, das ist nett, das wird wahrscheinlich auch viele Reactions hervorrufen, aber das ist jetzt nicht so share oder speicherworthy, weil das ist ja, also A, meine Geschichte, und B, wenn du einmal das gelesen hast, hast du die Quintessenz verstanden und dann ist auch gut. Ja. Ja, danke, dass du es angesprochen hast. Es ist tatsächlich mein Lieblingsformat, am besten Dienstag so ein Slider oder PDF-Dokument rauszupacken. Mehrere Dinge dazu. Erstmal Zahlen, Daten, Fakten. Knapp 200 Likes, nur in Anführungszeichen 37 Kommentare, aber 6 Reposts haben zu sage und schreibe 20.000 Impressions geführt. Also auch da hätte ich ehrlich gesagt, wenn ich mir jetzt die Likes angucke, mehr gedacht. Das sieht man mal wieder, welche Power Kommentare haben im LinkedIn-Algorithmus. Wie oft sie gespeichert worden ist, kann ich nicht sehen. Was ich mittlerweile sehen kann, ist neue Funktion, dass ich auch sehen kann, wie viele Menschen auf meinem Profil gekommen sind durch diesen Beitrag und wie viele neue Follower ich gewonnen habe. Ah, cool. Mhm. Jetzt muss ich kurz gucken, ob das auch dafür, ja, genau, für diesen Beitrag, ich kann es noch nachträglich noch sehen, 47 Profilansichten und 19 neue Follower. Das wiederum ist nicht so wenig, das finde ich cool. Mhm. Aber auch das kannst du nur mal nutzen, um die Qualität deiner Beiträge zu bewerten. Mhm. Wichtig bei diesen PDF-Slides. Es hilft tatsächlich, wenn man die Leute nochmal auf dem letzten Slide dazu motiviert. War das interessant für dich? Dann speichere den Beitrag oder teile ihn. Oder, was ich mittlerweile auch ein paar Mal probiere, schick es doch jemandem, der auch diese Tipps braucht. Deinem Workbestie zum Beispiel. Das machen manche Leute auch dann eher. Einfach nur, wenn sie auf die Idee gekommen sind. Ja. Was natürlich auch noch mehr Leuten dann hilft. Weil das ist natürlich das ist eigentlich eine Checkliste. Und Hintergrund von diesen Checklisten, das könnte auch eine Infografik sein, ist, dass ich mittlerweile gut weiß, wie sich unsere Zielgruppe fühlt, welche Fragen sie im Hinterkopf hat und wie sie wahrgenommen werden möchte. Mhm. Und wann immer ich etwas kreieren kann, Content-Piece kreieren kann, die dazu hilft, dass dieses Selbstbild bestätigt wird. Ja, ich bin jemand, der sich mit LinkedIn gut auskennt. Ja, ich mache gute LinkedIn-Beiträge. Dann ist es in der Regel von Erfolg geführt, wenn diese Menschen in meinem Netzwerk halt sind. Und da sprichst du auch nochmal einen sehr wichtigen Punkt an, nämlich das Thema Empathie mit der Zielgruppe. Egal welche Zielgruppe du ansprechen möchtest, jede von ihnen hat ein gewisses Problem, eine gewisse Herausforderung und fühlt sich da manchmal vielleicht ein bisschen alleine und unsicher und so weiter. In dem Moment, wo du dich
als jemand positionierst, der diese Zielgruppe versteht, Empathie zeigt und sagt, hey, ich weiß, LinkedIn-Content kann so verwirrend sein, kann so schwierig sein oder ich verstehe deinen Pain dahinter. Ja. Und das einfach mal kurz ansprechen, um die Zielgruppe abzuholen und danach erst die Lösung zu bringen. Fantastisch. Ich höre doch viel lieber jemandem zu, der irgendwie sagt, I get you. Ich verstehe dich. Ich sage nicht, oh Gott, ey, bist du dumm, ja? Sorry, aber das hätte man jetzt schon jetzt 10-mal aber besser machen können. Ja, nee, habe ich keinen Bock. Das heißt, diese Empathie reinzubringen, fantastisch. Ja, Dankeschön. Abgesehen davon war dieser Slider echt sau viel Arbeit. Ich habe jetzt pro Slide nach passenden Grafiken suchen müssen, dann die Texte so dazu reinschreiben, dass sie aussagekräftig sind, also nicht nur zu oberflächlich, aber trotzdem kurz genug sind, dass sie auf dem Slide gut funktionieren. Also Aufwand und Ertrag. Ich sag mal so, das werde ich wahrscheinlich nochmal teilen. Nahe Zukunft. Wie ist es denn generell mit Slidern? Also ist es immer so viel Arbeit oder kommt es sehr stark auf den Slider drauf an? Hast du da Vorlagen, außer natürlich das schöne Petrol? Ja, natürlich. Das ist natürlich auch mit Canva gemacht. Dann darf ich mir einfach mal eine Vorlage angelegt auf einer basierenden Vorlage, habe die eben angepasst mit unseren Farben, mit unseren Schriftarten, mit meinem Konterfei noch oben drauf. Und dann in der Regel ist es ja auch wie eine Liste, einfach nur eine Idee oder ein Punkt pro Slide. Und das geht eigentlich. Da habe ich immer eine Überschrift und dann einen kurzen Punkt dazu. Das ist okay vom Aufwand her, wenn man es sich mal angewöhnt hat. Jetzt in dem Fall waren es halt pro Slide 2 Ideen, weil du diese Gegenüberstellung hattest. Zum Beispiel jetzt hier bei Themen, was du nicht machen solltest, über Themen reden, die gerade trenden und polarisieren, stattdessen über Beiträge schreiben, die echte Probleme aufgreifen. So, also diese 2 Sachen auf einmal, auf einen Schlag, und das hat halt zu mehr Aufwand geführt. Ja. War aber auch extrem geil visualisiert. Danke, ach danke. Jetzt hat es sich gelohnt. Gerade jetzt. Aber das ist zum Beispiel auch ein schönes Beispiel, da kann ich mal eine Infografik daraus machen. Denn das ist etwas, und da möchte ich mal ein dickes Shoutout an den Kollegen Felix Beilharz geben, der wirklich sehr regelmäßig sehr, nicht schöne, weil es sind Infografiken, aber sehr informative Infografiken macht, die auch gut ankommen. Und so kann man halt schnell von einem PDF-Slider auf eine Infografik kommen. Und dann wiederum aus einem einfachen Textbeitrag. Oder auch ein Video könnte das locker sein. Oder 2 Videos. Also sprich, einmal mit der richtigen Idee gestartet, bist du da, was die Formate angeht, beliebig. Und da kann sich, glaube ich, jeder auch mal probieren, ein anderes Format auszutesten. Ja. Sehr cool. Ich habe tatsächlich keine Beispiele mehr. Du hast keine Beispiele mehr? Okay. Hast du noch eins? Ich habe noch was. Lass mich kurz gucken. Ich habe noch was. Okay, es heißt ja Roast My Post. Und ich habe mir einen Beitrag ausgesucht. Da dachte ich mir, komm, den gib dir mal. Das ist ein Beitrag von dir. Der ist vor einem Monat, das ist dann Mitte Mai veröffentlicht worden. Und man sieht ein Video von dir am Schreibtisch vor deinem grünen Hintergrund und du verdrehst die Augen so nach links oben. Kein Text oder ähnliches. Ich sehe deine Augen hin und her gehen. Headline: Ich wünschte, LinkedIn hätte eine automatische Sperre für Floskeln. Zum Beispiel, it was a pleasure visiting your team. We're so excited to share that. Und dann sowas. Hey, komm, lass das mal sein, diese oberflächliche Scheiße. So, und dieser Beitrag hat auch 90 Likes bekommen, 45 Kommentare. Und das ist, also Marina, das ist einfach, das ist kein Video. Also das ist ein GIF eigentlich, was du hier gebaut hast. Das war auch mein Ziel, ja. Aber ich war dann zu faul, das noch in eine GIF umzuwandeln. Ja, okay, fair enough. Also weil du halt nur die Augen verdrehst, das hätte auch ein GIF sein können. Untertitel, weil es jetzt ein Video ist, brauche ich jetzt auch nicht, weil du sagst ja auch nichts in dem Moment. Da ist vielleicht auch ein bisschen Pretty Privilege dabei gewesen. Ach, weil du sagst, der lief trotzdem noch relativ gut für. Der lief trotzdem noch relativ gut, ja. Dankeschön. If I may. You may. Aber zum Thema Pretty Privilege, da ist definitiv was dran. Also ich meine, müssen wir uns nicht drüber streiten. Menschen gucken, sogar Babys gucken ja schon in hübsche Gesichter, in Anführungszeichen, hübsch im Sinne von auch symmetrisch und yada yada. Definitiv.
Aber das ist es halt nicht nur. Also wenn es nur das wäre, meine Güte, würde ich mir definitiv nicht mehr so viele Gedanken machen um meine Texte. Ja, würde ich mich einfach noch mal ein bisschen, keine Ahnung, noch ein paar Filter drüber legen und ab geht's dafür. So ist das nicht. Also, und das merke ich auch bei anderen, so ist es nicht. Da hast du teilweise echt wunderschöne Menschen auf den Bildern und passiert trotzdem nichts. Es sorgt schon dafür, dass die Aufmerksamkeit größer ist. Ja. Wenn der Text, die Botschaft, Inhalt, wie auch immer, dann aber nicht überzeugen, nicht dazu anregen, zu liken, zu kommentieren, passiert da nichts. Also die Startbedingungen sind ein bisschen besser, aber hinten raus zählt es ja, ob die Menschen auch dann damit was machen. Ja. Und das ist halt nicht automatisch der Fall. Und weil das wahr ist und weil ich meine Businesspartnerschaft hier nicht gefährden möchte, auch noch abschließend ein Beispiel, was du wirklich regelmäßig und sehr, sehr gut machst. Ich glaube, das ist auch mit Canva erstellt. Das ist ein Beitrag mit einer Grafik. Auf der Grafik sieht man 2 Bilder einer Frau, also 2 nicht animierte Bilder, aber gezeichnete Bilder. Bild Nummer 1, linke Seite. Nenne mir die Stärke deines Kollegen. Ja, klar, easy, here it is. Bild Nummer 2, nenn mir deine eigenen Stärken. Und so, keine Ahnung, Fragezeichen. Ich weiß nicht, was meine Stärken sind. So, und das schaffst du sehr, sehr gut, dass du innerhalb von einer Grafik, kein Slider, kein Video, eine Grafik einfach nur wirklich den Kern des Beitrages und das Problem wunderbar aufzeichnest. Und das ist jetzt nur ein Beispiel von vielen, wie du das machst. Ich glaube, das ist mit Canva erstellt, kannst du gerne gleich sagen. Überschrift dazu: Andere loben, easy, gut über sich selbst reden, unmöglich. So, und spätestens jetzt weiß ich, worum es geht. Also auch hier wieder, jawohl, ich habe den guten Eyecatcher in Verbindung mit der Headline. Ich weiß genau, worum es da geht, was ich dann jetzt auch erwarten darf. Und auch dieser Beitrag könnte sogar schon funktionieren, ohne dass ich den Rest hier noch lese. Die Kernaussage ist zumindest schon da. Und ansonsten auch das natürlich sehr schön formatiert. Viele Leerzeilen, kurze Sätze. Da bist du hier noch sogar mit einem PS und einem PPS und einer kleinen Anzahl von Hashtags. Das Ganze 100 Likes, 44 Kommentare, 2 Reposts. Sowas macht mir auch ehrlicherweise am meisten Spaß. Also mal zu überlegen, wie kann man so ein gängiges Problem der Zielgruppe visualisieren, so dass es kurz und knackig ist und sofort eingängig. Und das versuche ich auch immer. Also ein Visual, das sofort eingängig ist. Das ist ja auch immer so diese Krux, ne? Also wenn mir dann Kunden sagen, ach Marina, nee, also Grafiken haben wir probiert, aber das funktioniert einfach nicht. So, alles klar, zeig mir deine Grafiken. Und die Grafiken sind dann so vollgeladen und natürlich funktioniert das nicht. Wenn die Leute Ewigkeiten brauchen, um das zu kapieren, wird nichts daraus entstehen, da sind die schon weg, weil unser Gehirn ja ständig Energie sparen will. Dementsprechend, wenn du Grafiken nutzt, so einfach und eingängig, dass die Personen das innerhalb von 1-2 Sekunden kapieren. Mehr kriegst du nicht. Ja. Aber wie war jetzt in diesem speziellen Fall dein Gedankengang? Also warum hast du dir gedacht, du machst so eine Gegenüberstellung von diesen 2 Personen, einmal der was leicht fällt und dann die sich fragt, wie sie das macht? Also wie ist es entstanden? Auch das wieder aus einem Kundentermin oder aus mehreren, wo mir mal wieder aufgefallen ist, so meine Güte, warum ist das so schwierig für die meisten Menschen, über ihre eigenen Superkräfte zu sprechen? Ne? Weil danach frage ich ja immer in der Positionierung. Und natürlich arbeite ich mittlerweile da mit Proxys. Also die meisten meiner Kunden haben irgendwelche Persönlichkeitstests gemacht und alles Mögliche und haben da Sachen, die einfacher für die irgendwie zu greifen sind und so weiter. Aber die meisten fällt es schwer. Und deswegen stelle ich mittlerweile nicht mehr die Frage, hey, was sind deine Superkräfte, sondern was sagen andere über dich? Und auf einmal wird es deutlich leichter. Auf einmal fängt das Gehirn an zu rattern, ja stimmt, ich kriege öfter dieses Feedback oder das. Funktioniert viel besser. Also die Idee kam auch wieder aus einem Kundentermin, wo man ja irgendwann auch einfach wirklich Patterns erkennt und sieht, okay, das kommt immer und immer wieder. Und dann habe ich mir halt überlegt, okay, wie kannst du das gut visualisieren? Weil jetzt zum Beispiel so Default einfach ein Bild von mir nehmen, das wäre völlig entkoppelt zu der Kernaussage im Text. Und das will ich nicht. Dementsprechend wusste ich schon, okay, der Weg geht in Richtung Grafik. Und dann habe ich mir halt überlegt, okay, wie kann man das irgendwie machen? Und da hast du ja immer so ein paar Strukturen. Du hast Gegenüberstellungen beispielsweise, ne? Links, rechts.
Mhm. Oder du hast vielleicht irgendwie eine Art GIF, was genau diese Emotion aufgreift. GIFs finde ich nach wie vor mega cool auf LinkedIn. Oder du kannst mit Memes arbeiten. Ja, auch sowas. Man muss halt immer aufpassen, bei Memes, die sind halt sehr schnell abgelutscht. Oder Ja, weil die verstehen den Witz, viele, gerade deine Kollegen verstehen den Witz oftmals nicht. Genau. So, und dann fange ich tatsächlich auf Canva an, einfach mal nach Bildern zu gucken. Also zu schauen, okay, ich bräuchte jetzt idealerweise als Gegenüberstellung eine Frau oder einen Mann, der halt ja irgendwie total überfordert guckt oder so, ne? Dann für die rechte Seite und für die linke Seite oder links guckt er überfordert, wenn man ihn nach seinen Superkräften fragt und rechts in so eine Art Redeschwall kommt. Genau, also so war ungefähr der Prozess. Mhm. Schön, aber auch hier macht es Sinn, diese Vorlage mal zu haben und dann einfach auch jetzt in Canva die Vorlage zu haben und dann auch zu sagen, ey, ich will eine Gegenüberstellung haben, wie kann ich das denn veranschaulichen? Thema aus der Praxis. Und tatsächlich jetzt auch gerade bei diesem Beispiel, das ist auch was wir mittlerweile bei den Corporate Influencer Programmen und Trainings machen, dass wir auch mal die Kollegen, die Stärken der Kollegen nennen. Weil das auch mal wirklich dazu führt, wie du sagst, dazu führt, dass ich selber auf Ideen komme, ach ja stimmt, ich bin doch nicht so scheiße in dem Thema. Ich kann ja was. Ja. Marina, ich noch eine abschließende Frage, weil ich neulich gefragt worden bin. Wie schreibst du so, wie du schreibst? Also im Sinne von, wie hast du deine Schreibstimme gefunden? Woher weißt du, wie du jetzt hier diesen Beitrag gliederst? Wann nimmst du Zitate mit rein? Also 2 Sachen. Es hilft auf der einen Seite, 3 Sachen eigentlich. Thema Nummer 1, wie findest du deine Schreibstimme? Das mache ich mit meinen Kunden im Rahmen des Positionierungsprozesses, dass man sich überlegt, wie soll der Stil sein. Da kommt bei ganz vielen das Thema optimistisch beispielsweise. Oder da kommt das Thema kurz und knackig und schnell. Oder da kommt das Thema, nee, schon gerne ein bisschen durchdenkend, ein bisschen philosophisch. Dann weißt du, okay, da schon mal dürfen es ein bisschen längere Sätze sein. Also, und ehrlicherweise die eigene Schreibstimme aber zu finden, takes years und die verändert sich vielleicht auch ein bisschen. Aber grundsätzlich, jetzt rein mal von der Persönlichkeit abgesehen, rein für LinkedIn fände ich kurz und knackig und auf den Punkt schon immer eine gute Idee. Das heißt, was ich als Default immer mache, einfach weil das ja eigentlich journalistisches, gutes Schreiben ist, ich versuche aus jedem Komma einen Punkt zu machen. Ich versuche nicht unnötigerweise das Ganze in die Länge zu ziehen. Ich schreibe ganz oft die Sachen runter und danach editiere ich und überlege, was ist alles an diesem Beitrag unwesentlich? Was brauche ich nicht? Also so ein bisschen, wir kennen ja beide das Buch The Essentialist, was ich fantastisch finde. Auch das hier bei LinkedIn wirklich lasse Essentialismus walten und schaue, was du alles nicht brauchst. Also was zahlt nicht auf deine Kernbotschaft ein? Das kann weg. Und dann als drittes Struktur. Also es gibt ja verschiedene Strukturen, wie zum Beispiel die erzählerische Storytelling-Struktur. Oder es gibt die Situation, Komplikation, Lösung Struktur, wo du mit der Situation anfängst, die erstmal beschreibst, danach die Komplikation von dieser Situation klar machst, warum ist das problematisch, und dann deine eigene Lösung einsetzt. Und solche Brücken helfen dabei schon mal zu wissen, okay, wie soll das Ganze strukturiert sein? Ja, wie ist es denn bei dir? Das war eine von diesen Fragen, wo ich nicht die Antwort schon selber parat hatte. Also wie gesagt, seine Neugier auch gefragt. Bei mir ist es so, dass ich sehr unterschiedlich mittlerweile. Manchmal mache ich das sehr strategisch, wie du sagst, mit Strukturen und Vorlagen, und manchmal schreibe ich einfach drauf los. Und dann gucke ich mir das am Ende nochmal an und sage mir, ja, ein paar Sachen kann man wegmachen, ein paar Sachen kann man kürzen, wie du sagst, aber dadurch wirkt es sehr, sehr natürlich. Wenn ich jetzt Beiträge habe, wo ich weiß, boah, dazu müsste ich was schreiben, weil das Thema geil ist, aber ich habe es 3-4 Mal versucht und ich komme nicht in die Formulierung, weißt du, ich komme nicht in den Schreibfluss. Dann lade ich auch mal da ChatGPT dazu ein, mir dazu helfen, sag, hey, schreib mal einen Entwurf dazu. Und dann kommt der Trainer mir vor, der so viel zu meckern hat, dass ich dann quasi dadurch meine Stimme finde. Schön. Also, das ist auch eine Methode. Schreibstimme durch Kritik. Ja. Cool.
Ja, ich meine, wenn es funktioniert. Aber da ist es, habe ich auch nicht diesen einen Approach. Es gibt, und manchmal lasse ich es einfach komplett sein. Wenn ich merke, ich habe hier gerade eine Schreibblockade, es funktioniert nicht, dann wechsle ich das Thema oder ich mache eine ganz andere Aufgabe und hebe mir das Schreiben für ein andermal vor. Weil Kreativität lässt sich halt nicht immer anschalten. Ja, und apropos ChatGPT, also was ich jedem rate, der regelmäßig vor einem weißen Blatt Papier sitzt oder vor einem weißen Bildschirm, schreib einfach runter, was deine Idee ist. Ja. Völlig, also ohne jegliche Struktur, einfach alles an Ideen runterschreiben, pack's in ChatGPT und sag, hey, gib mir mal bitte eine Struktur vor, beziehungsweise mach da draus was, ja, mach einen LinkedIn-Post, gib ein paar Vorgaben, wie zum Beispiel bitte nicht mehr als 1200 Zeichen, bitte mit vernünftigen Absätzen, so. Und dann kannst du einfach mal gucken, was passiert. Und dann wirst du etwas haben, wo du dann eben sagst, okay, jetzt muss ich hier aber echt noch mal ein bisschen editieren, ja. Und das ist doch fantastisch. Es ist immer leichter zu editieren, als from scratch das irgendwie schon mit deinen eigenen Ansprüchen perfekt zu schreiben. Von daher, das ist eine absolut gute Vorgehensweise aus meiner Sicht. Ja, also wir merken uns keine Absätze beim CEO-Meeting, aber viele Absätze beim Schreiben von LinkedIn-Beiträgen. Doch, Absätze sind okay. Ja. egal wie groß die Person ist. Mut zur Größe und Mut zur Sichtbarkeit. Ja, ist schon in Ordnung. Nur weil du größer bist, ist der andere ja dadurch nicht automatisch kleiner. Darüber muss ich mal nachdenken. Mach das mal. Prima. Marina, haben wir noch was vergessen? Bestimmt. Sehr gut. Das heben wir uns dann fürs nächste Mal auf. Richtig. Ich möchte diesen Podcast gerne noch ein bisschen weiter pflegen mit dir. Ja, Dankeschön. Gleichfalls. Spaß. Dann, wenn auch du gerne noch mehr Tipps und Tricks haben möchtest, wie man deine LinkedIn-Beiträge verbessern kann oder wie du auf tolle Ideen kommst, dann lass uns auf jeden Fall ein Abo da, damit du auch keine Folge mehr verpasst. Wir sagen dir aber jetzt schon mal vielen, vielen Dank fürs Zuhören von dieser Folge. Die wichtigsten Tipps und Tricks findest du und natürlich die Links zu den Beiträgen, die wir gerade besprochen haben, ganz wichtig. Die findest du in den Shownotes, aber auch in dem gleichnamigen Newsletter, LinkedIn Lounge, den du auf meinem Profil findest. Schau da gerne rein, den kannst du auch abonnieren, ist natürlich auch kostenlos. In diesem Sinne, vielen, vielen Dank, dir einen wunderschönen Sommer und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Vielen Dank. Adieu.